So, do hammer die nächste Höhle, gell? Selbstverständlich. Wo spricht er do? Also, do bin ich. Pass auf. Weil ich grad do bin, hau ich des weg do. Dann wird des aa weniger. Wer schleicht do rum? Ein Schweinche. Do is Miroshi. Komm bis dich unten, überfallen se dich. Pass auf, wo war jetzt? Hey, keine Sau mehr, gell? Oh Gott, ob ich do ein System reikrieg, damit es schneller geht. Ich mein, wieder ein langer Freizeitspaß. Der fix. Mein armer Schädel. Schon tausendmal angehaut. Also, bumm, die erste Reih hab ich. Welch Wunder. Und Tausende wollte folgen. Alter, des war mei Gruß, gell, muss ich aufpassen. Die werden mich öfter brauchen. So theoretisch kannt ich eigentlich. Was hat noch ein Siegel? 136. Hey, da werden. Gleich fangen zum Tanzen an. Wo sagst du, möcht ich zunageln? Aber nicht mit den Lampen, gell? Wie schaut des aus? Des laaft a bissel uff. Also, ich sag, des wird ein mordmäßiger Bunker. Oder, wart einmal. Anderer Plan. Jetzt, wenn ich die doppelt nemm. Also zwei Holz, zwei Limestone. Was sagt der dazu? Kommt da, ne? Lumpenbruder, wo bist denn? Hey, do hier. Hett e Kiste jepflanzt. Mit Scheißpapier. Dazwische, Hunter. Brauchst du. Do kann ich do unten neischeißen. Hey, ich hab gesehen, die spawnen unter mir. Die Deppen. Do spawnt er nimmer. Wobei, do sin zwo Schichten drin. Ja, pass auf, der Plan war, entweder diese Sooge passiert um einen Block oder um zwei Blöcke. Richtig besser. Bei dem Song, oder? Der natürlich bis umme geh. Oh Scheiße, ich kann mich nicht entscheiden. Wobei das auch geil ausschaut. Ja, ich sag mal, wir bleiben mit dem da. Ich glaub, dass das geschickter is. Da ein bissel aufwendiger, aber das Endergebnis wird besser sein. Ja, ich sag mal, da kriegen wir 8, oder? 8 oder 9. So Holzbalken. Das wär mehr. Ja, ich sag mal, das Doppelte, oder? Also, bumm, das machen wir. Ich glaub, das ist geschickter. Eine Planänderung in Sekunden. Ja, warte mal, das bleibt doch. Du Schlechte. Da kommt da einer. Und ja, der Spion da unten. Weil ich glaub, das schaut dann nimmer so gut aus. Wenn du zwei solche Spalten hast, dann wird er damisch. Das heißt, Holz auf. Und schneller geht's auch. Aber ich muss trotzdem hinter. Ja, das Holz. Da muss ich bis hinten durch rum, oder? Heftig. Also können wir nicht ohne. Wobei, warte mal. Muss ich da um? Eigentlich nicht. Oben muss ich ja nicht. Oh Gott, wo komm ich da rauf? So, rettet mich und gebt mir einen Schinken. Den friss ich eh nicht, wie ein Damischer. So, wir müssen jetzt in die Richtung. Was hab ich selber kein Plan mehr von meinem Bauwerk. Weiter, da geht die Nummer. Alter, wo soll dann die Scheiße freikommt? Passt, oder? So, pass auf. Hier liegt drunten. Ich glaub, da is was, oder? Ja doch. Da kriegt er's auch. Wenn wieder blöd schaut, dann muss ich den letzten herhauen. Oh, das geht jetzt gar nicht. So, pass auf. Wir haben gesagt, die doppelt. Und dann Limestone. Und dann selbstverständlich wieder Holz. Bis auf zu. Zwischendrin fahr ich mal runter, gell? Zur Erheiterung der Seele. Pass auf, da kommt dann so mal er. So mal Wood Wool. Du, gell, Wood Wool, haben wir gesagt. Eine spannende Frage, wie geht denn aus? Theoretisch müsste der Holz wieder rauskommen. So muss ich dranhängen. Jawohl. Blätterbuam, Perfektion. Bayerische Architektur. Wie schaut von drunten aus? Bumm, das wird besser. Wär mir schlechter. Wenn ich das schluck. Okay, Mann. Bevor wir noch die Pause machen, ziehen wir die noch bissel was auf, oder? Am Dach. Damit da was geht. Aber es wird kreidlig. Das kann ich versprechen. Oh Scheiße, bis hinten. Wie viel waren das? Acht, oder? Oder neun? So, dann sagt er jetzt. Doch, marsch. Und, bist du hier? Aber brauch ich da zwoamol Holz? Ja gut, ich mach's lieber. Sicher, sicher. Net, dass ich zwoamol eina muss. Und da brauchst du dann, na, du brauchst nix mehr. Da is ein Systemschacht. Ja gut, den Krampf, da muss auch so rum. Früher oder später. Wie schaut da aus, fallt da schon was? Ja gut, wenn du meinen Lauf hast, dann geht der hin. Aber beim Reggae-Sound, da findest du schon den Rhythmus. Pass auf, bist du hier, oder? So, da könnte man theoretisch bis umbauen, oder? Was sagst denn? Mit die Balken. Da kannst du orientieren. Grad die Frage, wie viel? War das 30 genug, oder? Ich glaub, wir müssen 28 haben. Okay, Mann. Wenn ich mich verzählt hab, dann sind das 28. Wenn's stimmt. Ja, Kohle. Gleich mal rausgerupft. Pass auf, da den Balken drüber. Dann passt es gleich mal.